O, ki maiyo jabaf nga. Ke manai. Und was war so los am Wochenend? Kirchberg is heit dot gewen. Hoi, hat der noch Bibi Besuch gemacht? Jo. Und was hat er gesagt? A ganz a Feini is. Jo. Jo. Super Geschicht. Jo, und sonst war eigentlich nix Besonderes, net. Hat der noch a Einladung gekriegt? Ja. Das is sehr gut. Den hab ich schon Ewigkeiten nimmer gesehen. Seit mer damals im Lobo waren. Ja, das is bei uns aa net recht viel besser. Ach, ui. Das war so. Was hat denn da schon wieder reißen? Ah, mei Taucherrüstung nochmal. So weit bin ich noch gar net. Ich bin ja der Host, ich darf ein wenig schneller. Aber ich glaub, ich hab nimmer viel Munition. Wie viel Schuss hab ich noch drin in der Batterie? Drei. Na, wart. Das klingt doch mal auf keinen Fall. Die Höhle hat mich nämlich ein wenig etwas gekostet. Gott, wo haben wir denn mir? Ja, bei der Höhle, wo wir letztes Mal raus sind. Sind alle da? Ah, warte mal, da haben lauter Trottel. Aha. Ich war noch nicht so weit. Hoppala. Okay. Geht's halt schon wieder los. Achtung, Andi. Alter, Achtung, hinter enk. Ah, ich kann mir grad net mehr leisten, sonst bin ich tot. Ja, ja. Ich geh so. Ich bin tot. Ja. Oh fuck. Oh fuck. Ja. Okay. Respawn. Ich wollt den manuell wiederbeleben und was ist dann passiert ist? Mir hat das Inventar für die aufgemacht, anstatt dass ich die wiederbelebt hab. Ja, das ist immer gut. Das war jetzt ein bissel buggy. Buggy Salabay. Ah, da hängt der Mandu, da hängt der Nati. Oh, wir haben uns drin. Stand nur dabei. Wo ist denn das Ausrufezeichen? Was? Denkt an den Rucksack. Hab ich schon mal zwei ein wenig angeschnitzelt. Wo ist denn mein Rucksack? Ich bin schon wieder da. Möglich? Ja, und in den Kopf geschlagen. Kann mir jemand den Kopf wieder aufsetzen? Nee, bitte, ja, das war's aber Sache. Hä? Ich bin tot. Ja, schon wieder. Es war One-Hit. Ja. Okay, mehr respawnen, passt. Dann sind's wenigstens ein wenig fort. Hat's auf gestern einen Döner gegeben? Kein Problem. Lecker Schmecker. So, wo is jetzt mei Backl? Do is mei Backl. Hallo, so ein mit dein Schulterbock uff, oder? Tschüss. Ich weiß net, wo ich hinlaufen muss, aber mir is egal. So, jetzt nochmal erkennen die Schuld sein Kollegen. Kemmen mer denn do hin? Wartest du net? Ich hab do einen erschossen. Ja, do is wieder so ein Fluchtmoped. Lass mich mal in Ruhe. Ich bin der König der Welt. Do steht wieder so ein Viech-Moped. Do hinten hupft noch so ein Kraxen umeinander. Liegen ein Haufen Seile. Guyana-Beeren. Vamos a la playa. Na, bringt jetzt net weit. Machen die gesund, oder? Naja. Wir brauchen mehr Aloe Vera. Ja. Ah, wen gibt's Hiltis? Ah, besaufen. Steht mer das? Was zeigt mer? Ob mer das steht, der Stuhl. Ja, ja. Steht voll nass. Wie viel Schuss hat er jetzt noch? Koi mehr wahrscheinlich. Hö, hö, hö. Wochenendaktion. Heute billig, morgen teuer. Wer sitzt auf meinem Gemäuer? Und du? Ja? Ah, mer hat do was für dich. Was denn? Und das is ein Glühbirn. Ah, ich hab do noch was für dich. Aua! Okay, bin tot. Ich auch. Ja. Ja, nice. Nochmal. Wie gibt's denn das? Haben wir jetzt alle jetzt Blödsinn kämpfen oder was treiben wir denn jetzt? Die haben irgendwie schneller wie sonst. Ja, schnell über den Scheiß. Ja, nur einmal treffen, oft haben sie schon. Ich triff aber irgendwie grad net. Ich weiß net warum. Das is mein Beidel. Ah, das steht eh. Den nimm ich jetzt down, das läuft mir. Ich mag nimmer. Help! So, ruhig. Kruzifix. Die wirf ich jetzt do irgendwo in die Schublad rein. Do, friss. So. Wir können eh schon davor, weil eh nix mehr da ist. Ich nemm nur noch Pflanzel mit. Ja, dann tun mer naus. Wo tun mer denn naus? Weiß ich net. Kannst du ein wenig Aloe Vera brauchen. Ein bisschen mehr Life im Leben. Ja, ich brauch auch Medizin. Hast jetzt du noch Winter? Na. Wart emal. Na, alles tutti. Alles tutti in der Frutti, was? Was Mutti is, alles tutti. Wo laufen mer denn eigentlich hin? Nächste Höhle, oder? Because I need somebody help. Ich hab zwoamal so en Hirsch gehaut. Sehr gut, Nati. Und der lebt noch. Ja. Dann schon wieder angreifen. Das is en Elch. Ja, mein ich ja, das Viech. So en Hirschen. Oh, kleiner Hirsch. Natis Tierkenntnis is schon einzigartig. Au! Ah, die Hanti-Pfeile, da darf schon. Oh, da hinten kommen schon wieder welche, schnell haut's ab. Oh, da kommt ein ganz Gschur. Deswegen sag ich ja. Hallo, kommst du? Ich hau grad. Ah, super. Los, zu, weil sie beobachten uns. Ja. Ja, mitgenommen. Das Mehrer. Hopp. Ja, wo? Oh Gott. Help. Dann einfach Fleisch mitgenommen. Ich weiß nicht, wie viel was ich gekriegt hab. Ich glaub, ja, sechs oder sieben. Mir zeigt das grad nicht an. I need somebody. Hätt ich das aufsammeln müssen. Ja. Scheiße. Tschüss. Mei. Ja, kein Schuss mehr. Ich wart jetzt einfach da, bis es wieder kommt. Super, Nati. Ja, fünf aufgesammelt. Wo liegt denn das Viech? Da. Liegt aber nix mehr da. Ach so. Dann hab ich alles dabei. Sechs Stückel Fleisch oder sowas. Oh, gut. Das andere darfst jetzt du haben, Feuer oder sowas in der Nähe. Ich hab eine Tierhaut, ja. Ja. Nati, wo rennst denn du hin? Da rum sind Zelte. Was? Da sind Zelte. Ich war ein Wunder, da und nix. Oder Medikamente. Bei dem kleinen Zelt sind Medis. Ich mag das Teil nicht schon wieder haben. Da ist ein Band dabei. Ah, jetzt erst einmal geschwind Medi einzwitschern. War geil. Münzen. Münzen. Und Glühbirndl. Da wo ich nicht mehr aufnehmen kann. Hey, jetzt haben sie sich gegenseitig. Aua. Oder Nati? Na, vorher haben sie gegenseitig gehabt. Greift er denn? Ah, du tust den aus. Also, das ist voll so kleine Hasei-Menschen und du, Nati, schaust du bitte auch auf, da kommen schon wieder zwei auf die zu. Ja, grad Medizin nehmen müssen. Manuel anzufügen. Mei, er braucht wieder das Moped. Sicher. Warte. Oh, der kann net schwimmen. Jetzt is er tot. Time to say goodbye. Au. Bring ihn ja wieder. Treibst denn du schon wieder? Hey, Kniebel! Mann, du musst dann dei Moped dort stehen lassen. Das is langweilig. Was is denn mit dem Fleisch? Es is verdorben. Aha. Genauso wie deine Seele. Hey. Hä? Warum blinkt denn unser Daheim so auf? Blinkt das eh überall so? Es is net unser Daheim. Ach so. Unser Daheim is weit, weit weg. In der Walachei. Weil dort unten Haus is, deswegen hab ich gemacht. Ja, weil mir die Häuser als Markierung verwenden. Bin da, wo ma noch net drin warst. Jo, ich glaub schon, aber ich glaub, da haben wir was vergessen. Oder haben wir irgendwas net machen können. Ja, so Laublatten. Da müssen wir zuerst einmal ein Zelt aufbauen. Mau? Das war bei mir. Mau? Das war bei mir. Ach so. Lul. Ibi. So, du hängst da an der Tür dran. Was tust denn du an der Tür dran? Ibi. Hat sich schon wieder drin? Ich bin grad einer. Ich schon. Ich kann jetzt schon keine Solarpaneele nimmer aufnehmen. Ja, net. Ich auch nicht. Kiwi, ist dir langweilig? Ja, da waren wir doch schon. Da sind Viecher. Ich hab keine Batterien mehr. Ja, nicht viel. Na super, den Manuel noch mitgeben. Schafft das schon. Ich bin fast down. Ja. Das ist richtig scheiße, dass du nicht mit volle Vitalwerte heilen kannst. Was ein Rotz. Super. Ich bin aber zu langsam für das rum. So, jetzt ist mein Heilungsprozess natürlich wieder abgebrochen und meine Medis haben mir gar nichts gebracht. Ja, danke. Wer auch immer mir gerade eine umgehauen hat. Entschuldigung. Ich bin tot. Ach so. Ja. Ja, ich seh die nicht, ich hab kein Licht nicht. Da liegen noch Batterien und Medizin. Medizin. Wo sind denn Batterien? Dort hinter dem Stuhl. Ich hab keine Batterien. Und jetzt noch zwei Packel. Ist noch mehr Medi? Also es war Flintenmunition. Warte mal, war da eine normale Pistolenmuni dabei? Nein. Nein, ich kann aber noch nicht nachladen. Gut. Makita? Ah! Ja, da ist ja das Viech. Manuel, sprengst du oder soll ich sprengen? Hast du was? Ja, normalerweise schon. Wo ist der? Ja, Granate. Oh, dann, la Granate. Geil. Oh, oh. Ich bin tot. Oh, da haben mehrere. Oh, da haben mehrere. Geh weg. One hab ich. Bin down, bin down, bin down. Ja, ja, net gekillt. Sonst kriegen wir ein Problem. Ich hab die gekillt. Ich bin auch tot. Dann hinter uns auch noch zwei. Ich bin noch mehr tot. Ja. Bin wieder tot. Bin auch fast tot. Nati? Manuel, sie haben Nati getötet. Scheiße. War absolut net mei Absicht. Ich hoff, du kommst in de Höhle außer. Nochmal down. Nochmal. Ich tu gar nix, der läuft. Rennen die um, ich weiß net, was ich da soll. Komm schon. Bin schon wieder down. Ja, kein Muni mehr. Ich bin tot. Ja. Nazi, du bist auf dem Weg, oder? Ich bin wieder tot. Ja. Ich bin auch tot. Keine Chance. Kann mich nicht einmal heilen. Auf Respawn, oder wie? Mhm. Was dann warten, bis der Typ holt? Der hat auch Kinder, aber. Ja, du sagst, dass du sagst, hey, na, ich bin eh da, ich leb. Keine Ahnung, I don't understand, ich nix verstehen, ja. An Rucksack-Dinger. Ah, ich nix verstehen, ja. Wo ist denn der? Normal liegt er genau dort. Ah, da ist er. Ach, Munis gar, Kruzifix. Warum habt ihr mir noch keine Schrotflinten? Ich hätt so viel Schrotflinten-Mun. Hallo. Wo ist denn da hier? Achso. Aha. Bin schon wieder hier. Ja, nein, du hast gar nicht voll Leben. So eine Drecksau. Ja, ich muss mal schnell Leben regenerieren, das ist aus. Also normalerweise müsste es in der Höhle irgendwo e Schaufel geben. Woher weißt du das? Weil ich auf der Karten nachgeschaut hab, weil uns die schon lang angeht und ich weiß eigentlich gar nicht mehr, wo wir noch hingehen sollten. So, schau mal, da ist die Schaufel. Da war jetzt bloß ein Trottel. Hallo! Jesus Maria. Ja, sag. Eigentlich müssen wir's mal anzünden und dann einmal anwarten, oder? Und dann blocken. Ich hab mich bloß angehauen. Ich zünd die ganze Zeit an. Ich muss die ganze Zeit raufschauen, dass ich nicht hau. Was ist denn mit der Katz? Stirbt die grad? Nein, der ist einfach nur stinklangweilig. Hey, Knibi, komm her. Wo is mei Schaufel? Haben mir net schon mol Schaufel gefunden? Na. Kommt mir vor, als hätten mir die schon mol gehabt. Ati, was tut denn Daisy? Mo, die schloft. Ja. Rope Gun und Cross findt ma da herin. Also bei mir is Daisy net. Also da haben ma verkehrt. Was is denn e Rope Gun? Hey, da haben ma verkehrt. Macht doch nix, außer is jetzt auch ein doof. Rope Gun? Ja. Das is net das komische Teil, das wo der Seilwerfer. Ach so, ja, das kann sein. Haben wir dann da eh schon alles und haben wir nur vergessen, eine Markierung zu setzen. Wie meinst? Bei der Höhle da? Ja. Kann sein. Geht's einmal weg, Telefon. Bin down. Ich greif hinten schon. Bin down. Bin auch down. Bin down. Und mir macht sie wieder das Wechselinventar auf. Also, ich hab's. Nochmal? Das Spiel nervt mich. Ohne Scheiß, das regt mich an, was darf. Wenn du hiegehst und möchtest jemanden wiederbeleben und dann macht es das Inventar für einen auf, dass du mal Gesundheit schießen kannst. Das is ein Witz, das macht keinen Spaß. Das kann man mal umprogrammieren. Hätte ich nämlich jetzt easy geschafft. Backpack, Rucksack. Rucksack, Backpack. Hin wären wir einfach zurückgegangen. Ich wollt grad sagen. Okay, machen wir, wurscht. Weil von da mein ich is nimmer weit. Rucksack, Backpack, Backpack, Rucksack. Habt ihr eigentlich bei dem Kraftsymbol auch 8 steht? Nein. Steht bei mir gar nix. Außer das rot leucht. Möcht ich schlafen, schauen. Wie spät is dann? Kann man eigentlich. Du bist thirsty. Das glaubst du doch nicht, ich war sogar schon früher. Dann müssen wir da nauf. Das Medi bringt uns was. Aloe Medi bringt Aloe Vera. Warum? Ich bin so ein Trottel. Aus welchem Grund hast du den Aloe Vera gegessen? Ich würd's kombinieren. Ja, das ist normal. Ja, das sin eben die Fehler. Füllst du mir e Wasserflaschen auf? Mei is noch fast. Ah, na, nimmer ganz fast voll. Bissje wenniger wie fast. Is zwar gar kein. Was kann ich dir im Medi geben? E paar Sachen. Pistolen kann ich dir geben. Nachlegen. Wo tun mer denn jetzt hin? Keine Ahnung. Nach Norden. Zu die Bananenfelder. Nach Norden. Nach Norden. Immer der Nase nach. Nie ohne Seife waschen. Hui. Da is uf widder so a Tower. A was? Ja, da wo das Kreuz, das Dreieck da is, is das net widder so a Gegnerding? Das Dreieck-Ding, das is ja widder so a Fahrzeug. Stimmt. Vielleicht kriegen mer das mei Auto. Möglich. Bestimmt. Ich hätt a Golfauto. Lecki, leck, leck. Ja, weil für den Wasserfall so viel generiert werden muss. Ja, glaub ich. Das is der Wahnsinn. Ach, Katzel. Ach, Katzel vom Hof. Na, wo sin meine acht Katzel scharf, ja? Scharf von die acht Katzel, ja. Da haben wir aber schon mei Haus aufgebaut. Ja. Was ich auch noch als Karte hergestellt. Ja, aber da haben wir's verpasst. Also auf der Karten steht das, dass man's da drin findet. Was dann? Schaufel. Schnuppern wir noch mehr. Das ist schon ein Abenteuer einfach. Wie bist denn du da rumgekommen? Einfach auf dem Seil auf die. Ach, da ist der Seilwerfer. Da liegt noch ein Haufen Medizin. Müssen wir da tauchen? Ich denke. Taucht die Schweine. Oh, da ist noch so einer, gell? Der fliegt nass, nee. Mann, ist ja mehr ein wenig warm geworden. Ja, ich glaub auch. Neoprenanzug, den haben wir auch vergessen. Ich muss aber so stark ausweichen, weil vor mir läuft mir d'Nati wieder runter. Mit der Nati zusammenhauen. Bin down. Irgendwie ist ja jeder down. Ja, nein, Nati ist da. Ja, ein Kupferkopf. Ja, da kommt schon wieder einer. Ah, jetzt sagt, da ist noch einer. Kann man die ganzen Negerweiber wohl hier? Da ist noch einer. Achtung, hinter dir. Also die, wo da jetzt herunter die ganze Zeit gelegen ist, die ist jetzt tot. Oder geht's wieder bergauf? Oh Gott, ja. Ui. Da haben wir aber noch nicht gewesen. Bin mir nicht böse. Ne. Hallo. Hi. Ja, der Mongo wollte nicht raus, gell. Was ist das? Schrotkugeln. Ich hab kein Schrot nicht. Ernsthaft? Mir etwas Gescheites tun auf dem Gesicht. Mal, ich das ausprobieren. Dummes Zeug. Ja. Raus! Ist da sonst noch etwas? Okay. Nein, ich glaub nicht. Wo bin ich geschlagen? Hinter mir. Da ist noch einer hinter der Nati. Ich glaub, ich muss mal geschwind Medicines Mach das. nehmen. Also, so ein Packerl Fertignudeln, so wie mir auch schon hinter zwischen Packerl. Naja, mal die Fertiggerichte, aber ja. Dann schon wieder ein Haufen Gegner. Da hupfen wieder ein paar so Schmollhaxer die umeinander. Da ist ein 9 Millimeter. Ja, Muni. Also. Und Grenades. Und nochmal 9 Millimeter, das ist super. Ah, Mandel, ja, was kämpfst denn du da schon wieder? Ah, auf R musst du übrigens vorher noladen. Ich weiß. So, hast du. Jetzt hat mich wieder angespiezt. Wichser. Geil. Ah, dir geht's gut bei dir, ne? Ja. Baby soll's enden. Oh, bin down. Das war Cobra. Bin down. Ja, ja, klar. Niedrige Gesundheit. Bin down. Bin down. Ist wieder da. Ja, Blutsack, wie viel? Jetzt darf aber auch noch Ruhe sein. Sehr Ruhe. Ja, das ist wieder meine ganze Schuss verballert, Mann. Oh, die fressen schon gescheit. Die mingen's schon. Oh, 9 Millimeter Pistole. Mun. Nochmal Mun. Mehr Mun. Mag ich gern. Geld, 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 Geld. Wo geht's wieder bergauf? Ah, nein, da muss ich schwimmen. Money, money, money. This is funny. Oh, da stehen gleich wieder zwei. Na, dann machst du gleich mal platt. Ja, wart. Wenj oder wenj mehr? Ich wollt jetzt so Ding hiwerfen. Feuercocktail. Bin down. Bin aa down. Ja, das is schön. Ich als Einziger. Ja, alles klar. Da stehen sechs um. Was soll ich jetzt machen? Einfach oan wiederbeleben. Das is lustig, ich komm auf eis Wasser aa rein, das Gviechle. Ich weiß. Ah, das is auf. Find ich gut. Ah, die rennen gleich rückwärts. Jawohl. Moment noch. Und den stacksen se so mal. Einfach rückwärts laufen. Einfach rückwärts. Jawohl. Bin da. So, geh ich da jetzt rein und wirf da mal e Granate hin. Ja, der hat mich trotzdem erwischt. Find ich gut. Er is tot. Wer is tot? Haben wir alle. Dann soll ich das rufen. Die Dreckschweine. Jawohl, das is die Hauptsach. Die spawnen nämlich aa vor mir aus de Wänden aus. Das is das Solo-Gfeider. Da is was. Achso, das is ja der einzige Weg, wo's weitergeht. Na, da geht der Geheimgang hinten. Is da was? Ja, da leucht irgendwas und da wimmelt's grad nur so von Viecher. Da leucht etwas wie so Industrieleucht. Es hat so weit voneinander gerissen. Ah, da bin ich. Ah, da hinten gibt's e Schaufel. Ja, ja, passt schon. Wo is denn Nati? Wo is denn? Da hinten war noch Geheimgang drin. Ja, da können wir auch noch hin. Wart einmal, ich tu wieder Granaten werfen, wenn's passiert. Aber is wieder alles vorbei is. Nati, kannst du da hinten e wenj weggehen? Ich möcht da e wenj Granate hiwerfen. Seid doch Viechler. Alles für Babyscheiße, weißt schon. Babys sind da. Ich mach e paar Bomben. Ja, pass auf. Was is denn das da hinten? Labor. Aua! Ah, wieder mal, wieder mal. Schaut zumindest so Labor. Da sind die Babys gesicht worden. Babyzichterei is das dahinter. Was is das? Babyzichterei. Wir haben e Schaufel. Ja. Gehen wir da hin, wo die Nati noch gesagt hat? Gerne. Wo war das? Da, einer. Was is denn da für e Schlupf? Das is der Schnellausgang für Schnellscheißer. Ich weiß nicht, da waren auf alle Fälle Dinger. Und Gegner. Ich glaub, das is nur Abkürzung gewesen. Hey, Divi. Die hupfen da rund umeinander wie d Hasei. Ich mag Hasei. Was? Sollte mal nicht haten sie. Ah, was? Komm, ich zeig dir den richtigen Hasen. Da is nix. Wo geht's weiter? Sicher. Waren wir da schon? Ja. Hä? Sollen uns die vergackeiern? Na, da geht's einfach nur nicht weiter. Ich wollt grad sagen, vielleicht haben wir einfach durch. Ja, aber dass du zurückrennen musst, haben wir jetzt eigentlich noch nie gehabt. Na, warum nicht? Es hat immer einen Schnellausweg gegeben. Ja gut, da geht's auch noch weiter. Wo? Oder haben wir da hergekommen? Hergekommen. Ach so, dann gibt's gar mehr. Wie is denn jetzt? Alter! Das war scheiß Werbung. Weil ich Karten nebenbei offen und auf einmal geht dort Werbung ab. Die zwei Cutscenes sind so dermaßen langweilig, ist der Wahnsinn. Da is die Schlucht. Ah, der Divi ist langweilig. Was ist denn los? Schau her. Dahinter ist da noch was. Na. Hey, da hängt ein Riesenbaby. Wo? Jetzt nimmer. Nö. Ich denk mir grad, wir wirfen da so einen Stor. Oh Gott, da haben kleine Babys. Oh, Entschuldigung. Bin tot. Das war ich. Bin tot. Haut's noch mal. Super. Was denn? Ja, auf den. Dass wir da oben hupfen. glaab, da hammer dort in die anner Höhle kemmen, kann des sei? Ach, da geht's außer. Oder so. Okay, dann zurück zum Haus. Ja, hat schon mal gesagt. Dann tät ich gern noch da unten buddeln, da wo ma noch buddeln kennen bei uns. Wo ist denn unser Haus überhaupt? Da, wo der Kevin steht. Ah. Jeremy? Jeremy Kevin Pascal? Ja. Yoda Junior? Bist du also Yoda? Nati, du rennst ganz woanders hin wie der Mandu. Das ist net schlimm, ich glaab, der Weg ist gleich. Nur ein bissel getrennt. Eigentlich hätt ma sich Medikamente schon längst einmal auf einen Hotkey legen kennt. Hi. Nimmt das dann schneller ein? Ja, also net schneller, aber ich kann halt gleich. Na, du geht's gut. Seit wann gibt's denn die hier heraus? Einfach einmal Granaten geopfert. Iwa. Sogar der ist so langweilig. Ich glaab, da ist sonst nix. Nicht so laut. Ah, sonst lust's nicht. Hey. Was ist denn, Dibi? Was denn? Was ist denn los, Dibi? Ich geh mal geschwind eine rauchen. Und nimm mal Dibi mit. Am Baam han bei uns awwer noch net wirklich hinabgwachsen. Hält sich noch schwar in Grenzen. In Grenzen. Oh, lul. Das hab ich vorher gar net mitgekriegt. Der Manuel verbaut schon wieder Strom. Ich hab unterwegs was aufgesammelt. Guck einmal. Hört sich der taktische Leuchte dran an meiner Pistole. Ach so. Oh, dafür is er nur noch einhandig, ich kann's nimmer mit zwei Händ nehmen. Was bringen jetzt die Solarmodule da herum? Kannst du da Stromkreise erschaffen? Ich weiß eben noch net. Wie macht man das denn, wenn ich das Crafting-Menü auf, bin ich jetzt deppert? Ah, B, B war's. Ich leg einmal noch. Ja? Mei, man kann in Kelvin umzeigen. Wirklich? Ja. Was? Er schaut so cool aus mit seiner Lederjacke und seiner Sonnenbrille. Er ist so dermaßen stylisch. Ich liebe ihn jetzt schon. Genau, die sitzt wieder ein wenig außer. Ja, gut. Musst du noch Katzen bespeisen? Sag mal jetzt gar nichts mehr, ne? Was? Du hast das Mikrofon wieder aktiviert gehabt. Warum wirfst du das Fleisch da rein? Ja, nimm das halt, wenn du es haben magst. Du verbrennst oder wie? Achso, das ist eh schon rotten. Und rein. Auf kann ich so hinter im Wasser gar nicht werfen. Hey, was geht ab? Wir feiern die halbe Nacht. Sollte man mal schlafen. Können wir? Nati, kommst du schlafen? Ja. Ja. Ja, liebe Nati, ja. Ja. Okay, auch beim Schlafen regeneriert man kein Leben. Was eine Sauerei. Finde ich nicht gut. Was findest du nicht gut? Dass man nicht einmal Leben regeneriert, wenn man schläft oder geschlafen hat. Schon. Das find ich ganz und gar net nice. Mei, jetzt hat er Brenner. Ja, ich hab em a Lederwesten zum Anlegen gegeben. Schaut doch cool aus. Unser Bimbo. So, ich würd jetzt gerne. Na, dir geht's jetzt a wenig besser, weil du jetzt gespielt hast mit ihr. Ja, ich hoff. Gehn mer mal da noch unten. Wo is denn unten? Was willst du machen? Ach, du möchtest noch Dinger machen, oder? Ich möcht da unten noch buddeln. Ja, können wir schauen. Nati, bleibst du da? Komm ich klar. Ja, wenn, auf gern alle. Komm mit. Oh, ich bin durstig. Thirsty. Ja, ja, geschwind en Bull hinter die zwitschern. Dass ich mal schneller laufen kann. The Russian stops the bombing. Das glaub ich net. Der Krieg, der dauert lang. Ganz lang. Welcher Krieg? Der from the Russen. Tja. Kann ich dir da was helfen? Ja, schaufeln. Ich kann net graben. Warum? Du musst die Schaufel in die Hand nehmen. Ja. Können wir die bei unserer Basis jetzt auch hernehmen? Ich tät gern ein bisschen Erde entfernen. Oh, da bin ich mir nicht sicher. Wahrscheinlich nicht. Steinreich. Aua! Achtung! Da sind ein paar Gypsies. Boah, leck mir am Arsch, ist der schnell. Hat sich unser Schwierigkeitsgrad geändert? Den kannst nicht ändern. Das gibt's ja nicht. Ich bin schon wieder tot. Hätt ich mich anders ausrüsten könnt. Bin down. Bin down. Geht's da? Bin down. Blutsack, mir kummt's vor, als warten die stärker wie sonst. Gibt's jo net. Un so viel CS:GO hat mei Charakter aa net gespielt. Also langsam wie der nochlohnt. Ich glaab, des war's noch net ganz. Ich glaab, do müssen mer noch buddeln. Kenne mer schun rein. Awwer jetzt. Maintenance A. Bringst du schun bald uff? Ich bin drin. Leiterplatten. Glühbirndl. Ah, wechselt wieder uff Hocker. Weiß aa nie. 9 Millimeter Mun, die hab ich grad vorher verschossen. Staubsaugerroboter, jawohl. Kleber. Ja, Babyzombies. Wartungsschlüsselkarte. Net do Vierige. Wie viel Granaten? Ein Laservisier. Komm her. Kommst du klar? Ja. Plattencover. Wo is Fleisch, e bissel was? E Müsli. Wo is nur das Laservisier her? Kommt ma noch. Auf dem Tisch. Okay, hab's aa. Veilchenbannerbuch. Ich geh duschen. Okay, kann net duschen gehn. Schade, dann stink ich bald. Obwohl ich noch e wenig. Wo soll denn das Büchl wieder hinlegen? Das dauert einfach e Zeitl. Glaub ich. Kann's net weglegen. Ah, jetzt. Geh. Dann gleich mol mei Pistol noch gschwind upgraden. Ich glaub, überhaupt kein Drucker hat's net dabei. Habt ihr noch was? Ich hab was. Schau dir das mal an, wie die Mun mittlerweile ausschaut. Kannst du da mal bitte nochfüllen? Kannst du einen Schlitten außercraften? Na, die hat doch bestimmt auch noch was, oder? Na. Oder? Genug. Vincent kann auch noch machen, glaub ich. Ich hab nix mehr. Ich mach schon noch was. Das ist aber ein Drucker, hat's ja hinter. Oh nein, ich kann nix mehr einfüllen. Leider. Dann hab ich meine 800 schon verschossen, die ich noch gehabt hab. Nati hot nochgefüllt. Die schauen aus wie die Hexengangster. Ich mach noch mol einen, oder? Geht net. Haben wir zu wenig. Sicher geht's. Kannst du noch mal nachfüllen, Nati? Na. Jetzt mal schauen, ob wir hier unten was finden. Hallo, Kinder. Ich hab keins mehr. Ja, nicht mehr. Das trifft's nicht. Ja, vielleicht finden wir hier unten noch was. Warum? Da geht's ja nicht mehr weiter. Da war ich aber noch nicht herin. Ach so, ja, dann hast du schon noch ein wenig was. 100? 100 wird jetzt nicht ganz gelangen. Man kann aber auch schlafen, dann tät er das Zeug respawnen, oder nicht? So schnell glaub ich jetzt auch nicht. Mei, es hilft jetzt auch nicht. Wir wissen ja, wo es ist. Muss noch mal schlimm was machen, weißt. Können wir rauf? Na, geh du. Aber dazu machen den Deckel oder etwas? Na, ich glaub, der bleibt uff. Oh, mir kann mal wieder ein Haus herstellen. Schaffe, schaffe, Häusl bauen. Ich hab keine Stöcke. Oh. Ich hätt noch welche. Passt schon. Kämpfst du schon wieder? Kupferkau. Ja, dann Lederbeutel. Und da haben noch mal 100 Druckerharz auf dem da. Da liegen noch mal 100. Mal da neben den Reifen. Die hab ich schon. Noch fertig machen. Ich hab schon 100. Ja, da haben noch mal 100 gelegen. Mir nicht. Okay. Mach ich noch geschwind fertig. Obwohl, meine 100, 200 gelangen nicht. Und meine 100 noch dazu gelangen immer noch nicht. Nati? Was dann? Schau du mal, ob du dort noch Druckerharz liegen hast, neben einer. Das hab ich vorher schon genommen. Schauen wir mal, wie viel das wir warten. Das hab ich, bevor wir gegangen sind, genommen. Nein, 80 %, genau 100 gängen noch. 200. Ja, du hättest da schon mal 100. Also gängen noch mal 100 da. Ja, genau. Das meine ich damit. Ja, was haben wir sicher nicht noch daheim. Egal. Hamburg, Berlin oder Köln. Wenn die Menschen auf Straßen zu sehen. Was? Was? Ist die mittlerweile geil. Nein, Druckerharz haben wir nicht mehr. Okay. Kelvin, wart amal, ich hab widder a neies Gwand für di. Jo, hab ich grad im Keller gfunden. Schau. Nimm Gegenstand. Jetzt gfallt mer de Kelvin. Schaut's enk an. Jetzt schaut er gut aus. Du. Sag amal. Du musst den Kelvin anschauen. Ach so, den Kelvin. So a richtiger Butler. Ja, das is jetzt unser Neger. Wart amal, is do einer? So, mache mer den Steinweg noch gschwind a wenig weiter. Das Spiel fasziniert mich. An a paar Brucken is das noch kein Dutt net fertig. Alles Early Access. Baam wachsen aa net so schnell wie gmutet. groß Lagerfeuer geht mir aa noch. Kelvin, Kelvin, is da net a wenig warm? Na, das passt schon. Kelvin, du aldi Goaßalbi. So, hänge ich das aa noch geschwind auf. So, Sepp ebbes zum Essen hat, wenn er was mag. Oh, ich muss eh selber ebbes essen. Ah, alles gut. So, was kann ma denn noch bauen? So, bauen jetzt gleich noch en Regenfänger her. Ah, Stecker. Stecker, Stecker, Stecker. Das is mit dem Schildkrötenpanzer. En Regenfangbehälter mache. Regenwasser. Wo is schon mal wer gebaut haben? Warum gibt's neie Sachen oder hab ich was verpasst? Also, ich weiß net, ob's den vorher schon gegeben hat, aber den hab ich grad im Menü gesehen, hab ich gedacht, so, den bau ich jetzt noch geschwind. So en Schildkrötenpanzer hab ich noch übrig von Anfang. Da hab ich mir en zusammengehaut, da hab ich dann Anschiss gekriegt. Stickerchen. Shut the door, please. So. Regenwasserbehälter baut. Was hammer denn noch? Vogelhaus, Vogelscheuche, Pflanzgefäß, Wandpflanzkiste, Kleintierfalle, Fischhäuser, Knochenmacherfalle. Knochenmacherfalle. Okay, alles klar. Ah, so viel Neues zum Bau gibt's gar net. Bett, Knochenstuhl, Knochenleuchter. En Regenfänger gibt's. En Regenfänger hab ich grad gebaut. Noch brauche. So was das kleine. So in etwa. Nimmer, nee, schon wieder.